Glaube, das Wichtigste an einer Dreierfreundschaft ist offene Kommunikation, dass man ansprechen kann, wenn man sich ausgeschlossen fühlt. Ich habe eine Zeit lang, also gerade wo wir in Paris waren, wir sind zu dritt in Paris gewesen, habe ich das gehabt. Dort habe ich mega, mega mich immer mehr angefangen, Gründe zu suchen, warum ich jetzt gerade ausgeschlossen werde. Und das sind so banale Sachen gewesen, wie wir laufen alle zu dritten und ich bin dann immer die am Rand gewesen. Ich bin nie in der Mitte gelaufen. Das sind so Sachen, wo ich dann angefangen habe, mich darauf achten, was sonst absolut fucking irrelevant ist. Sorry, also wirklich fucking irrelevant so. Wir sind dann gleich auf London gegangen und in der Zwischenzeit von Paris zu London haben wir dann auch wieder zu dritten Sachen gemacht und dann ist es wieder gut gewesen, das ist wieder alles easy gewesen, das ist wieder so, keine Ahnung. Da hat es einen Abend gegeben, wo wir auf dem Rooftop sind in einer Bar und dort haben wir einfach so ein bisschen einen mega geilen Deep Talk gehabt und ich weiß gar nicht, wie es dazu gekommen ist, aber ich habe mich dann getraut gehabt, um das anzusprechen, dass ich mich in Paris ausgeschlossen gefühlt habe. Es ist so healing gewesen. Es hat so gut da, das bei ihnen anzusprechen. Ich weiß gar nicht, warum ich so Angst hatte und seitdem ist es für mich auch extrem, extrem wichtig, dass man das gerade in einer Dreierfreundschaft oder eigentlich allgemein kann ansprechen.